Liebst du auch den falschen Duft? Kurzgedichte von Engelbert Manfred Müller. Alte Bekannte, ihr seid die Pfähle meines Gartenzauns, der mein Ich umsäumt und düngt mein Feld mit Dankbarkeit. Begrenzen wollen wir und künstlich neue Energien schaffen. Und dabei übersehen wir oft das Geschenk des Lebens in der unscheinbaren Nische. Bussard, Bussard, Schrei der Sehnsucht, die auch nach dem Tod voll Gier und Lust den Schmerz des Lebens weint. Grünlilie, dein bescheidener Name, doch zeigst du uns das schöne Blühen und die Hoffnungen auf Aufstieg und verjüngtes Leben, selbst dann, wenn das, was dich umgibt, nicht prall gefülltem Grund und nicht vererbter Üppigkeit entspringt. Lob der Rinde, bedecken, schützen, auch verstecken, das, was innen ist, und doch besät mit tausend Wunden und doch zeigen, was nur dir zu eigen. Ermunterung. Perlen sollen deine Wangen trösten, Perlen, die im Dschungel rinnen wie ein Balsam, der die Haut mit Pfirsichblüten streichelt und dich drinnen wieder atmen lässt. Erst im Nebel wird uns sonnenklar, dass unsere Grenzen fließend sind und selbst die Masten, die voll Eifer wir errichteten, in Rost verenden und im faulen Holz beginnen. Es ist nur Gras, und nichts als Gras, wer hätte das gedacht? Wie erst sieht dann ein Menschenantlitz aus, auch noch in unseren Zeiten? Mensch, Baum, dich gibt es milliardenfach, und doch existiert der Augenblick, in dem nur einzig und allein der Glanz in deiner Krone dir erscheint. Mensch, Milan, wie kann denn deine Göttlichkeit, dein atemloses, freies Schweifen mit deinen Schwingen, die die zarte Himmelsseide streifen und sich in Seligkeiten baden, wie
und ein Gestirn dagegen klein. Geht es euch auch wie mir, dass ihr berauscht in alten Zeiten und in Lavendeldüften stöbert und die letzten Winkel eures eigenen Ichs zu forschen und um den Nektar und die Süße eines langen Lebens in euch aufzusaugen? Freundschaft. Im Flugsand, der die Wege und Konturen oft verschwimmen lässt, ist Freundschaft wie ein Leuchtturm, wie ein Grenzstein, der dir dein Geviert für lange weist.